Nach Beths Tod geriet Doc in eine Spirale der Selbstzerstörung, die fast sein Leben gekostet hätte. Der Mann, der einst Türen eintrat und gefährliche Verbrecher stellte, wurde nun von einer Einsamkeit heimgesucht, die brutaler war als jeder Kampf. Doc konnte nicht aufhören zu weinen, er konnte nicht schlafen und an seinem Tiefpunkt betrachtete er eine Flasche Pillen und dachte ernsthaft darüber nach, alles zu beenden. Ich wollte nur, dass der Schmerz aufhört, gestand er später mit gebrochener Stimme. Doch etwas, vielleicht Beths Stimme in seinem Herzen, vielleicht die Erinnerung an ihre Stärke, zog ihn von der Kante zurück.